Ja, liebe Freunde der Baukunst, ich werde ja nicht müde zu sagen, auch Dächer müssen gewartet werden und dazu gehören natürlich dann auch Kaminzüge. So, hier löst sich das alles schon auf, hier bricht das alles schon raus und hier drüben sieht es sogar noch übler aus. Entschuldigt den Wind, weil der ist schon relativ stark kaputt. Also hier muss man sich auf jeden Fall mal drum kümmern, liebe Leute.